Logensitze 5 Kronen. Es soll Geld unter die Leute kommen. Tausende verdienen indirekt. Hat man eine Idee? Es geht herunter bis zum... Niemand kann es ausdenken. Auf der Gasse steht ein junges Weib mit einem schlafenden Kinde, starrt das fliegende Rosenbeet an. Ein Stückchen einer feenhaften Welt. Rosen und Fiaker, das Mysterium des schönen Überflüssigen. Das Kind schläft tief in der reinen Morgenluft. Vom ersten Stocke herab blickt eine junge Dirne im Hemd zwischen weißen Stores hervor. Soll ich den Wagen mieten? Soll ich nicht? Soll ich? Soll ich nicht? Soll ich? Das Ladenmädchen blickt hinauf. »Du Mistviech!« Das Ladenmädchen gähnt, steckt dem Kutscher eine Rose ins Knopfloch. Die junge Mutter mit dem Kinde geht weg. Das Kind schläft tief in der reinen Morgenluft. Die Dirne lässt die Stores herab. Der Rosenwagen fährt weg. Die Rosen wiegen sich, verneigen sich, rauschen, schütteln sich. Eine stürzt herab auf den Asphalt. Nachmittags mietet eine Dame und ein junges Mädchen den Wagen. »Le fleur sans fosse«, sagt das junge Mädchen. »So«, sagt die Dame, »merkt man es?« Blumenkorso. Zufahrt durch die Praterstraße, fliegende Blumenbeete. Tausende verdienen indirekt. Die junge Dirne liegt auf ihrem Bette, schläft. Die Nachmittagssonne wärmt die weißen Stores. Sie träumt. Rosenwagen. Das Ladenmädchen sitzt in dem dunklen, dunstigen Blumenzimmer auf einem Strohsesselchen und schläft. Sie träumt. Rosenwagen. Das junge Weib trägt das Kind durch die Straßen. Das Kind schläft tief in der dunstigen Nachmittagsluft. Die Rose, die am Morgen aus dem Wagen gestürzt ist, steht in einem Glase in dem Zimmer eines Gassenkehrers. Sein Töchterchen sagt, »Pfui, die stinkt!« Der Gassenkehrer hätte antworten können, »Das sind die Blumen, die auf dem Asphalt einer Großstadt blühen.« Aber er sagte das nicht. Dazu war er zu bescheiden. Er dachte, »Es ist vom Blumenkorso.«